Musik Ist ja alles so schön bunt hier. Der Christopher Street Day ist ein Fest, Gedenk und Demonstrationstag für Lesben, Schwule und Bisexuelle. Gegründet in New York, findet er heute in fast jeder größeren Stadt der Welt statt. Und so kam er auch am 6. Juli nach Schwerin. Bunt anzusehen und mit ausgelassener Stimmung hatten die Teilnehmer mit dem Motto We Are Family die aktuelle Debatte um die Gleichstellung gleichgeschlechtlicher Partnerschaften thematisiert.